So Zahnweh. Kannst du mir bitte helfen? Natürlich, komm, hock dich mal her hier auf den Stuhl und dann schauen wir zwei das zusammen an. Uiuiuiui, ich sehe viele kleine Kariesmonster auf deinen Zähnen. Das sind, glaub ich, zu viel für mich ganz alleine. Ich brauche hier jemanden, der mir hilft. Aber warte, mach dir keine Sorgen. Ich rufe der Zahnfee. Zahnfee! Zahnfee, ich brauche deine Hilfe. Es hat einfach zu viel Kariesmonster. Ole Duli, Duli, Duli.